Nächstes Ding von Temo, eine Handkettensäge für 4,60 €. Wir probieren es jetzt erstmal aus. Bin gespannt, wie die sägt. Ja, die Dinger sind halt... Oh, geil, aber durch. Oh, sauberer Schnitt. Oh, was? Ja. Das hatten wir aber noch nie. Das stimmt. Alter. So, wir haben jetzt noch weiter ein bisschen gesägt. Die geht halt wirklich eigentlich gut durch, muss man sagen. Ja, ist halt eine Handkettensäge, finde ich jetzt allgemein immer nicht so geil, deshalb haben sie das auch damals nicht mitgenommen. Genau. Aber für den schmalen Taler tut die echt ihr Übriges. Ich finde die auch wirklich gut, ja.